Sniper wir haben. It's over 9000. Hoppla! Passt, hab's nicht genommen. Ich hab das weggenommen. Aber froh, ich wollte es nicht. One shot, one kill, oder? Erst schon. drauf, da die dir. Sind wir jetzt am Rummelplatz schon? Jawohl. Erst jetzt hab ich's aufgeregt. Ich schätze mal, das wird so ähnlich sein, wahrscheinlich wie bei... Wie heißt das? Zombie... Zombie U? Na, Zombie Paradise, oder wie ist der Filmname? Kenn ich nicht. Zombieland. Zombieland, genau. Also. Was die noch ein Licht auf dran und die ganzen Zombies rennen. Ja, Oh, der Axt! Mensch! Dir ist klar, wohin du zielst? Was ist mit dir? Da hinten kommt der Dicker, glaube ich. Da hinten Ja, ist ein der Dicker. Dick. Bis er noch Okay. bevor er speibt. Ich spiele jetzt einmal Zielschießen. Jetzt in die Heideln rein, sag mal. Das für geil Maschinengewehr. Ich tu Zielschießen. Hey, da ist eine Gitarre! Na geh, jetzt willst du mich nicht mehr. Da ist noch eine Gitarre. Wo ist der Rohrbombe? Wo ist der Rohrbombe? Schon, da ist eine Gitarre. Ich hab's gehört. Da! Jetzt können wir es mit der Gitarre poschen. Ich tu Zielschießen gerade. Da ist ein Auf dem Rohrbombe. Stand. Nein, nicht mehr. Molotow-Cocktail ist. Über Molotov eingesteckt. So, geh her. Ich will euch bracken. Ding macht er. Jetzt das hast die du die Ding Maschinengewehr da rein. Kannst du einer vor die Schädel anhauen? Also ist schon wieder Snipergewehr. Kriegt oder was, wenn man die Dinger anschießt? Ich hoffe mit Zombies. Kommen wir sicher. Das war so klar. Der Schlag ist wohl mit der Gitarre. Na. Es ist da nicht irgendwo gestanden, da ist ein AK irgendwo. Ich will AK Ich haben. hab einen Zwerg gekriegt. Weißt du nicht, was ich mit dem tue, aber... Hey, das ist doch der Zwerg von Ding, von Half-Life, oder? Welcher Zwerg? Da. Wie ist Zwerg, oder was? Ja, da hat's doch eine Mission gegeben, da hast du den Zwerg ins All schießen müssen, ne, bei Half-Life. Wie ist es denn nicht so viel für eine gespielt? In Half-Life 2, da den hast du den Zwerg überall mitnehmen müssen. Und in irgendeiner Map hat's dann so einen Raketenstart gegeben und du hast dann einfach einsetzen müssen und einfach auf den Mond schießen. Na, dann suchen wir. Ich bin Zwerg, ich bin beschäftigt. Wow, guter Typ. Wo muss man denn hinbringen? Ich weiß nicht, ob es da irgendwas gibt mit dem Zwerg oder ob das einfach nur so ein Gimmick ist. Ah, Hilfe! Ich bin mein Der Zwerg Zwerg. liegt am So. Boden. Hilfe! Ich Wer bin mein gefressen. Zwerg? Da Hallo! liegt er. Hilfe! Was ist das? Ich bin am Arsch. Ich komme schon. Ich komm mit dem Zwerg, Alter. Geht schon. Leg den halt mit dem Zwerg an! Lade nach. Der ist ja noch ein Boomer. Deckt mich mal. Muss mich heilen. Schon Elefanten. Wo muss ich den Zwerg jetzt hinstellen? Ich hab keine Ahnung. Den nehmen wir nochmal mit. Hast du Gitarre? Ja. Molotov, ne Ja, wo ja AK. Hey, da ist Brandmunition. Rohrpumpen. Oder Oh. Explosionsmunition. Was ist das? Splittergranaten. Molotovs! Setze Granaten ein. Geh weg! Splitter. Axt. Sprengladung. Alter, das ist finster. Der mit dem Zwerg. Nicht noch die lustige über mich. Na, so haben wir mehr Raum. Ist jetzt nur neidisch auf den Zwerg. Wo ist mein Zwerg? Fuck, jetzt ist er hin. Stier! Ah, da ist er. Er hat den Clown. Quietsch, quietsch. Erst Schadler brauchst du Leben. Ich hab nur Schmerzmittel mit, das geht schon. Kann die Heiseln eigentlich aufmachen? Er spielt einfach auf Zeit. Jetzt Er noch hat Witcher. gequetscht. Ich weiß. Das gibt ein tolles Feuer. Super. Wer macht wieder den Schal? Der will wieder hingehen und der aufschrecken.
Bin Hey, weg. das Ja, ist sicher. Maschinengewehr, Snipergewehr. Hey. Braucht Aber keiner. nicht. Oh, wow. Das Kind. Der schlägt. Da ist! Geh her, geh her. Schau, wie es rennt! Lade nach. Meizwert. Sauert die U wenig aus. Wow! Wieso immer ich? Eis. Irgendwo habe ich einen Zwerg gehört. Lade. Du hast einen Zwerg gehört? Ah, komm. Das sind ein paar. Rennt! Rohrbomben! Ich hüpf da. Lade nach. Also Clown, komm her, ich muss die Ha, die jetzt Schmiede. sind ein Zweier geschubst mit Zwerg. Den kommen wir von oben. Das ist so lustig, wenn die Gitarre die Geräusche macht. Ein bisschen verstimmt. Gibt nicht den richtigen Ton an. Wo kann ich denn noch gehen, Mann, den Zwerg? Ja, ich weiß gar nicht, ob wir überhaupt was machen. Ui, da ist er dann mit der Clownsmaske. Hey, da oben ist ein Zug. Ah! Mit Zartlos weg. Wo ist der? Okay. Ja. Muss laden. Hey, da hinten scheint ein Licht. Ich wette, das müssen wir mit. Ich wette, da kommt der Tank raus, ich kann mir schon richtig vorstellen. Also, wer geht zuerst? Jo, Jawohl! sicher. Und die schon Ja, mal bei. rein. Warte, du mit mir heilen. Da gibt's eine Axt herin. Braucht wer? Na, Da. Mit Mittel. Schon viel besser. Oh, Die brauchen wir bestimmt. Kettensäge nehmen. wo seid ihr nicht weitergegangen? Rohrbombe. Jawohl. Ah, Jetzt hab sie. der Heilbackel war der Ries. Ja, da gibt's Oh, der Mittel. Bring ihn auf das Baum hoch. Ich Zug, von wo es herkommt ist. Eins ist sicher. Mal durch. Ja, Schmerzmittel. Früher hat man nur mit dem Nahkampf, mit der rechten Maustaste, hat man schon. Boomer! Hilfe, ich hab nur einen Zwerg. Der hüpft schon wieder auf mir drauf. Hilfe. Hey, Slime hat mich. Er frisst mich. Smoker. Smoker hat mich. Schick ihm Arsch. Wo ist er? Auf dem Dach. das ist schon hin. Ein Zwerg. Der Zwerg. Wir halten. Ich brauche einen Verbandsbackel oder mehr Schmerzmittel. Oder ein Zwerg. Oder einen Zwerg. Oh, in Schulterschuss. Was ist da? Auf was warten wir? Zwerg geht mit. Jawohl. Warum gehen wir da jetzt wieder rein? Damit da, ich rutschen so cool. Da ist viel zu laut. Du. Jawohl, ich will auch. Alexa? Zwerg ja. Ding. Da fällt die Sackel, weißt du, wie es das sonst immer machst. Also Rohrbomben. Da wird der Oh! Spaßfaktor ganz groß geschrieben in dem Spiel. Ui, ey, da ist irgendwas hinten. Hunter, du bei der Stirn, pass auf, Chris, hinter dir. Boom, Kopfschuss, fick it. Schnauze. Wie den Zwerg eigentlich angehen. Warte, das ist noch Häusl. Kann ich da nicht reingehen? Und jetzt So Das ist lame. ein Verbandsfackel. Jo! Oh, Heil. Ja. Ist noch eins? Nein, haben wir noch ein Schmerzmittel rein. Jawohl. Baseballschläger. Geht doch einmal, du Hey, da hinten ist ein Ding. Verbandsbackel. Blau. Jo, nehm ich mal Jetzt mit. her! Ich muss im Nahkampf behaupten mit dem Zwerg. Das ist nicht witzig. Echt nicht. Na, geht her! Zwerg. Wir kriegen nicht einmal Damage. Ich kann einfach runterhauen, schau. Jetzt her, ruf's auf. Wir versuchen es immer wieder, aber... Der haut einfach runter.
Ein Autosack ist eine Irgendwo gute ist er Geschichte. joggen. Irgendwo ist er joggen. Au. Kann ich das da Au. aktivieren? Arschloch. You must be told to ride. Na gut, das sollte sich ausgehen, oder? Da habe ich einen Tank. Hey, da kommt mein Zwerg durch, oder? Wo ist meine, gell? Schalten Sie das Karussell aus. Au. Ich glaube, das ist meine Ex-Frau, die der Charakter ist. Da ist. Urwitz. Ah, irgendwas bringst du. Da vorne ist er wieder. Hat er. Fuck, mit Zwerg. Bin im Arsch. Nehmt die Bomben. Reiß die Rohrbombe. Alex ist tot. Komm schon. Die haben mich jetzt. Fast nur auf meinen Zwerg. Fuck. Okay, das war klar. Das ist jetzt einfach Daryl. Ja, ich bin nicht so weit drin. Jetzt liegen wir alle. Das ist aber nicht cool. Das heißt, wir stehen. Fett Zwerg. Jetzt bin ich Flugspielmänner. Also ich bin komplett tot. Jawohl, Rudel macht das. Wow, Fettsack. Jetzt geht's los. Rudel, du musst das schaffen. Renn einfach zum Room, wer und so. Ah, tot. Du jetzt Karussell aus. Der wütete Mob. Er holt sich voll wacker. Nur mit dem Fädel. Du musst das Karussell ausschalten, sonst werden es nicht weniger. Aha. Aber das sieht gar nichts, ich sehe. Na, Rohrbombe. Eine Rohrbombe, jawohl. Ich hab das irgendwas ein Ding gehabt, ein Medikit. Ich hab Das uns war gehabt. echt. Also, war Ja, ich ja. hab einen Zwerg gehabt. Na klar. Ich höre einen Hunter. Fuck! Jetzt glaube ich. Jetzt halte! Bitte, aber das war Kommt der PG, Hand und du oder? bist tot, Alter. Ich weiß schon, wer hat die meisten Kills haben wird. Den musst du schießen, weil sonst. No! Jetzt ist ja, jetzt ist vorbei. Jetzt fressen sie die Hahn. Der ist Hurensöhne. Der Mob mit dem Aggressor. Ja, Schau. Ich muss da werfen, wenn wir das Ding da aufmachen, Genau. dass wir da dran können. Okay, jetzt rennt. rennen wir. Schnüpft noch da rein eigentlich. Lade! Ziehen wir einfach nur durch. Dass wir den Chance Ich anstellen. hab schon ausgerüstet, ich muss nur mehr werfen. Rein. Stromzufuhr, da ist schon. Und ist weg. Weil ich bin joggen, dann schwer der Hilfe! Charge. War nicht schlecht. Naja, so einfach jetzt gehen können, ne? Ja, ich war jetzt Wetter schon. Danke dir, das Viech. Lade! Was schön's. Die Brandmunition in der Tasche. Ja, hast Geht du. Ja. her! Hinter euch. Komm, ich sag jetzt. Ah, ja. Fliegt sich! Super. Die Da brennt schon rein. wieder. Eine. Ich hab Errungenschaft gekriegt. Ketten Was, 100.000 Leute verbrennen, oder? Nein. 100 Leute mit der Kettensäge. Metal. Lade nach! Jetzt haben wir irgendwo angeschnallt. Schmerzmittel. Flag. Im Liebestunnel ist ein Schutzraum! Jawohl. Das Liebestunnel. ist ein geiler Liebestunnel. Love Boat. Jetzt können wir schmusen gehen. Was gibt's da Waffen oder so? Na. Love Boat. Love is Wer in will the da noch was? air. Wer will da noch was? Da bin ich Gesicht geschossen. Love is in the air. Oh, tschüss. Tschüss, Hubel. Ah! Sperrt rein. Das wird lustig.
Verstehst du, das sagt die Frau im Liebestunde.